Hallo, freut mich, dass ihr da seid. Ich brauche erstmal einen Platz. Ja, schönen guten Tag. Hallo. Ihr seid hier, wie kommt es denn dazu? Erstmal schönen guten Tag. Hallo, wir sind heute außer dir auch noch in der Pausen-Clown-Funktion tätig. Ah, ich verstehe. Und was macht ihr? Ich habe gehört, ihr kommt mit dem Hubschrauber rein. Ja, rein und leider nicht wieder raus, aber wir spielen heute noch unsere neue Single. Wie heißt sie? Faster. Harder. Scooter. Alles klar. Und ich sehe, ihr seid hier gut versorgt mit Würsten. Ja, das haben wir erklärt. Wir sind hier ruhig gelassen. Und hör mal zu. Ja, ekelhaft. Also, wie kann man das hier essen? Und ich habe auch gehört, ihr springt raus aus vier Meter Höhe und rollt euch dann ab mit euren Gittern. Ja, das ist mit unserem Bauch kein Problem mehr. Mit deinem. Aber er hat auch gut, ja. Er rollt bestimmt auch gut. Komm mal, wir spielen. Und, ähm, du bist ja neu dabei, ne? Ja, ich bin jetzt vom Jahr eingestiegen. Ja, wieso? Wie kamst du zu? Ja, äh, HP, HP hat die Band verlassen und da dachte ich mir, da muss ich mal was machen. Der Huxley ist ja neu. Ach, ich verstehe. Alles klar. HP war doch der Blonde, oder? Genau. Ich war der Blonde. Und warum ist der nicht mehr dabei? Äh. War doch der Frontmann auch mehr. Also, der hat doch immer gesungen, so mit Gitarre. Ja, der hat immer Wicked geschrien. Ach, der hat immer Wicked und Fire. Ja. Und du bist ja auch blond. Haben sie sich jetzt geklott? Ich bin überfordert, weißt du? Ich bereite mich gerade auf den Krieg vor. Ach so, alles klar. Draußen herrscht Krieg, Jungs. Draußen is war. Civil war. Wenn ihr da rausgeht, ihr seht nur Schnauben, die Klötze. Wir wollen nur einen Ball sehen. Glaubt ihr, ihr besteht da draußen? Ich glaube schon. Wir arbeiten dran. Ihr arbeitet dran. Ich arbeite auch dran. Ich war noch nicht raus. Und ich würde sagen, wir gehen aber raus. Wollt ihr raus? Wir gehen raus. Ich würde sagen, wir gehen raus, oder? Wir gehen raus. Wir gehen raus. Euer Hubschrauber ist ja schon da, ne? Fast. Wir müssen jetzt gleich sobald jetzt ziemlich genau alles... Wisst ihr was? Ich wünsche euch toll, toll, toll beim Auftritt. Juhu. Viel Glück. Wenn irgendwas ist, ne? Ruft mich. Ich hau's alle um. Scooter! Scooter! Scooter jetzt! Feier! Held! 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 Die wollen wohl gar nicht aufhören, oder was? Bitte aufhören! Gnade!